Dreierkörtchen von Free Falling von Tom Petty, die hat wahrscheinlich jeder ziemlich schnell drauf. Aber der eigentliche Clou, der liegt ja im Begleitanschlag, also im sogenannten Strumming. Und mein heutiges Video ist dazu da, dir genau dieses Strumming näher zu bringen, sodass du den Song nicht nur irgendwie runterspielst, sondern mit dem richtigen Feeling zum Klingen bringst. Hallo, Stefan Petrik hier und willkommen im neuen Video. Und ganz kurz bevor wir loslegen, wenn dir mein Kanal gefällt, dann freue ich mich sehr über dein Like. Du hilfst mir, meinem Kanal, meinen Videos wirklich sehr damit. Danke. Zuerst mal Free Falling von Tom Petty, steht in der Tonart F-Dur. Aber keine Angst, wir spielen hier kein F. Sondern, also niemand spielt ein F, außer in einem Das Ding Buch, ich glaube es war Das Ding 5, da ist Free Falling drin in F-Dur. Spielt so kein Mensch, ich weiß nicht, was die Leute da reitet, ja, das hier in F da reinzustellen. Sondern, so ziemlich jeder, glaube ich, spielt das Lied in D-Dur und fürs Original mit Capo im dritten Bund. Das ist so ungefähr der Klang, den man kennt, würde ich sagen. Was ich noch öfter mal gesehen habe, ist Capo im ersten Bund. Ich glaube sogar Tom Petty spielt es so. Ich habe es noch nicht, ich habe mir kein Video reingezogen jetzt von ihm, ich weiß es nicht genau. Aber das geht dann so. Ja, das klingt auch nicht schlecht, aber machen wir hier nicht, sondern wir machen es in D-Dur, so wie die übliche Spielweise ist für das Lied, und ohne Capo. Und zwar erstens brauchen wir zum Üben nicht und zweitens würde ich es auf jeden Fall selbst auch ohne Capo spielen, weil mir das ja ohne Capo schon hoch genug ist zum Singen. Da brauche ich nicht noch 3 Halbtöne höher. Also D-Dur und erster Akkord, kennst du sicher, ein D-Dur. Zeigefinger, zweiter Bund G-Seite, Mittelfinger, zweiter Bund helle E-Seite und Ringfinger, dritter Bund B-Seite. Und von diesem D-Dur wechselst du dann auf ein G-Dur, also eigentlich ein G-Sus2, wenn man es dann genau nimmt, ja. Dabei lässt du vom D-Dur den Zeigefinger liegen und den Ringfinger auch. Und der Mittelfinger greift dann den dritten Bund der tiefen E-Seite und der kleine Finger den dritten Bund der hellen E-Seite. Und mit dem Mittelfinger dämpfst du die A-Seite ab. Also nicht so greifen, dass die A-Seite klingt, ja, sondern leicht schräg. A-Seite wird berührt vom Mittelfinger und ist dann abgedämpft. Wäre ein G-Sus2. Danach kommt im Lied ja wieder ein D-Dur, machst das Ganze umgekehrt, nämlich Zeige und Ringfinger bleiben liegen, kleiner Finger geht weg und der Mittelfinger geht wieder runter auf den zweiten Bund der hellen E-Seite. Das Ganze am besten mal mit so ein bisschen hin und her üben. Ja? Zuerst das D, dann das G, also das G-Sus2, ich nenne es ja aber nur noch G. Nochmal D, G, dann kommt wieder ein G und dann wieder auf D. Und als dritten Akkord brauchen wir noch ein A. Ein A-Sus 4 genau genommen. Der Ringfinger bleibt wieder liegen vom D, der Zeigefinger geht hoch auf den zweiten Bund der D-Seite und der Mittelfinger geht auf den zweiten Bund der G-Seite und die helle E-Seite ist leer. Auf der A-Seite. So. Nochmal alle 3 Akkorde, so wie sie im Lied vorkommen, gleiche Reihenfolge. Zuerst das D, dann das G, ja, weißt, eigentlich G-Sus2, da wieder G, dann wieder D und das A. Und so geht es jetzt durch das ganze Lied, brauchen wir nur noch die Begleitpattern. Ich habe dir hier 4 sich steigernde Begleitpattern herausgesucht, die zeige ich dir alle 4. Das hat damit zu tun, erstmal, dass du klein anfangen kannst und dich dann steigern kannst. Und genauso ist es ja auch im Lied.
Das fängt ja mit nur Abschlägen an. Und dann kommen immer so ein paar unbetonte Auf- und Abschläge noch dazu. Und da fangen wir mal an mit Begleitpattern 1. Auf die Zählzeit 1, ein D-Dur. 1, 2 und. Ja, auf die 2 und dann das G. Du weißt eigentlich G-Sus 2, aber ich nenne es hier nur noch G. Ich will ja keine Beschwerden hören. Ich sage zu G-Sus 2 nur noch G und zu A-Sus 4 nur noch A. Nochmal. Das ist D. 1, 2 und 3, 4. Das war der erste Takt. Der zweite Takt beginnt wieder mit G auf die Zählzeit 1 und auf die Zählzeit 1 und gleich wieder das D. 1 und 2 und 3, 4. Ja, auf die Zählzeit 2 und dann das A. Und nochmal komplett. Fängt an mit D-Dur. 1, 2 und 3, 4. 1 und 2 und 3, 4. Nochmal. So viel zum Begleitpattern 1. Du hast in diesem Pattern schon alle Betonungen, die durch das ganze Lied so erhalten bleiben und auch in den anderen Pattern genauso betont werden. Nur kommen da eben jetzt ein paar Anschläge dazu, wie jetzt im Begleitpattern 2. Wenn dir das hier gerade noch eine Nummer zu schwer ist oder das Gefühl hast, du weißt gar nicht so richtig, was du da spielst, dann schau doch mal auf gitarrenzeugs.de vorbei. Weil dort findest du meine Kurse mit Struktur, verständlich erklärt und ohne dieses YouTube-Chaos hier. Damit meine ich, da mal ein Video machen und da ein Video und von da nach da springen, sondern einfach mal mit Plan vorgehen. Schau es dir einfach mal an, ich verlinke dir das in der Videobeschreibung und jetzt geht's weiter hier. Zack. Das Ganze ist dann eine 16-Rhythmik, das heißt, es ist sehr von Vorteil, wenn du deine Hand gleichmäßig in Ab- und Aufschlägen dann weiter bewegst, in dieser 16-Rhythmik. Das sieht so aus. Das heißt, die Hand immer gleichmäßig weiter bewegen. Ja, in dieser Rhythmik 1E und A, 2E und A, 3E und A, 4E und A. Und nicht einfach zwischendrin stocken und warten, bis der nächste Schlag kommt. Das klingt ja dann auch entsprechend unschön. Du weißt, was ich meine. Achte ein bisschen drauf. Ja, so einen gleichmäßigen Schwung beibehalten. Jetzt gehen wir es mal langsam durch. Und zwar gehen wir es durch in Achtelrhythmik. Also ich zeichne es hier auf in Achtelrhythmik und ich zähle es auch in Achtelrhythmik. Einfach was leichter zu zählen ist als diese 1E und A, 2E und A Geschichte. Da haben wir jetzt nur 1 und 2 und so weiter. Später, wenn ich es dann vorspiele, dann blende ich wieder die 16. Rhythmik ein. Aber hier jetzt mal zum Vorstellen von diesem Begleitanschlag oder Begleitpattern 2 und auch 3 und 4 erstmal die Achtelrhythmik. Beginnt mit D auf die Zählzeit 1. 1, 2 und 3. Auf die Zählzeit 4 das G. 4. 1, 2, 3, 4 und. Nochmal. 1, 2 und 3, 4. 1, 2, 3, 4 und. Dann wieder auf die Zählzeit 1 ein G. 1, auf die Zählzeit 2 das D, 3 gehalten und auf Zählzeit 4 A-Sus 4. 4, 1 und 2, 3, 4 und. Auch diese beiden Takte nochmal. Das ist G. 1, 2, 3, 4,
1 und 2, 3, 4 und das alles mal zusammen. 1, 2 und 3, 4, 1, 2, 3, 4 und 1, 2, 3, 4, 1 und 2, 3, 4 und. Jetzt noch einmal zum Mitspielen für dich. 4-mal hintereinander Begleitpattern 2 in Sechzehnteldarstellung. 3, 4. Das war jetzt Begleitpattern 2. Wie setzt du das im Lied ein? Ja, damit kannst du zum Beispiel in die Strophe einsteigen. Ja, du kannst aber auch eine eigene Variation draus machen. Noch ein paar Schläge weglassen und noch ein paar Schläge mehr. Das zeige ich dir jetzt im Begleitpattern 3. Oder wie man es machen könnte, dass man ein bisschen die Dynamik vom Song beeinflusst, dann in der Strophe vielleicht Begleitpattern 2 spielt und dann Begleitpattern 3 oder 4 im Refrain, je nachdem, wie es dir gefällt, wie es dir Spaß macht und vor allem auch, wie du es kannst. Ja, jetzt aber erstmal Begleitpattern 3. Auch hier zuerst wieder in der Achteldarstellung. Weißt Bescheid? Zuerst ein D-Dur. 1, 2 und 3. Und auf die Zählzeit 4 wieder das G. 4, 1 und 2, 3, 4 und. Nochmal. 1, 2 und 3, 4, 1 und 2, 3, 4 und. Danach wieder das G auf die Zählzeit 1 und das D auf die Zählzeit 2. 1, 2, 3 und auf die Zählzeit 4 wieder das Aus ist 4. 4, 1 und 2, 3, 4 und. Diese zwei Takte nochmal mit Jesus 2. 1, 2, 3 und 4. 1 und 2, 3, 4 und das Pattern 3 einmal im Zusammenhang. 1, 2 und 3, 4, 1 und 2, 3, 4 und 1, 2, 3 und 4, 1 und 2, 3, 4 und. Noch hier einmal zum Mitspielen, 4-mal hintereinander in Sechzehnteldarstellung. 3, 4. Und am Ende noch Begleitpattern 4, da setzen wir noch einen drauf, machen noch ein paar Schläge mehr. Mache ich dir vor. Natürlich wieder Schritt für Schritt und in Achteldarstellung. Wieder zuerst das D-Dur. 1, 2 und 3 und
Auf die C-Zeit 4 wieder das G, Sus 2, 4, 1 und 2, 3 und 4 und. Nochmal. 1, 2 und 3 und 4, 1 und 2, 3 und 4 und. Danach wieder das G Sus 2 und das D. 1, 2, 3 und auf die C-Zeit 4 wieder das A Sus 4, 4, 1 und 2, 3 und 4 und. Diese beiden Takte nochmal. 1, 2, 3 und 4, 1 und 2, 3 und 4 und Begleithör dann 4 im Zusammenhang. D-Dur. 1, 2 und 3 und 4, 1 und 2, 3 und 4 und 1, 2, 3 und 4, 1 und 2, 3 und 4 und. Und zum Abschluss noch einmal zum Mitspielen, 4-mal hintereinander in Sechzehnteldarstellung. 2, 3, 4. So viel von mir zu Free Falling von Tom Petty. Ich hoffe, mein Video hat dir gefallen und ich konnte dir ein bisschen weiterhelfen hier mit den Akkorden und vor allem mit den Begleitanschlägen. Ja, du kommst hier zurecht. Und wenn dir mein Video gefallen hat, dann gib mir bitte deinen Daumen, schreib was Nettes in die Kommentare und abonniere meinen Kanal, falls noch nicht geschehen. Ciao und bis zum nächsten Video.